Kein Problem. Wie schaut's aus? Seid ihr noch dabei beim Zeichnen? Ja, ich muss jetzt schauen, dass der Stream wieder läuft, weil Sending Data, irgendwie läuft's net so. Jetzt müssen wir online sein. Jetzt mal. Mal, mal. Jetzt müssen wir online sein. Fleißig. Jetzt spackt er auf Twitch wieder rum. Ja, ich bin aa grad gekickt worden. Von wem? Vor 36 Sekunden gestreamt. Na, mir san wieder online. San wir wieder drin, oder was? Ja. Na, ich seh's net. Live. Doch. San wir wieder drin, oder was? Ja. Ja, san wir wieder drin. Der Fischi is da. Alles cool. Alles cool. Mal wieder zu. Stream is wieder da. Zuschauer haben wir keine. Gut, sind sie wieder alle fort. Ja, jetzt kommen sie wieder. Verb. Walfang. Es ist ein Verb. Nee. Verb. Verb ist ein Tunwort, oder was? Tun. Ja. Tun. Tun. Sind wir wieder drin, Leute? Sind wir wieder online? Alle. Dann warte, wir haben wieder da. Scheiß Luis, der ist viel zu nüchtern manchmal. Dann hau gleich mal von Monobosan Scheißen. Kann ich machen. Muss ich ständig 27 Mal mit meinem Finger schnippen? Ja, ich muss ja schauen, dass das läuft da, oder? Hatten wir schon mal, aber das hast du kacke erklärt. Ja, ich hab's kacke erklärt. Hast du kacke erklärt. Ich bin ja auch nicht nüchtern. Ist auch kacke. Oh, ich bin dran. Warte, muss ich schnell zeichnen. Also ich bin, ja, ich Gesundheit. Ich hab Mahlzeit. Gesundheit. Danke. Also wir sind noch online. Das haben wir jetzt schon mal gehabt. Ja, den Thun, sag ich doch, den scheiß Thunfisch da. Ah, scheiße, jetzt hab ich wieder verdruckt. Geh, leck mich doch am Arsch. Aber warte, da mach ich's anders. Machen wir's ja so. Blau. Also. Ja, is ja wurscht. Ja, jetzt san natürlich alle fort, is ja klar. Jetzt san wieder alle fort. Is doch einfach, Leute. Laserschwert. Ja, fast, fast, Fleischi, fast. Genau, richtig. Was? Fleischi hat's, oder was? Ja, sicher. Ich geb ein in den Chat und schon hab ich's. Ja, ja. Ah, jetzt, wir haben wieder online, wir haben technische Probleme gehabt, aber jetzt läuft's wieder. Falsch. Läuft schon wieder, oder? 5 Sekunden warte ich ab. Kacke. Sind wir wieder da, oder? Jetzt haben wir noch eins. Das hatten wir doch schon. Also vorher war das nicht falsch. Wen zaubert's weiter hinten? Meld mir mal einen Zuschauer, Alarm. Ja, was soll ich machen, wenn wir Probleme haben? Alarm! Alarm! Ja, muss ich wieder alles einstellen. Soll ich lieber Wein oder Schnaps? Schnaps! Okay. Trink mit. Saugeil. Schau doch mal da. Schenk mir mal ein. Jetzt sind wir wieder online, Leute. Wodka! Da schreibt einer Wodka. Drauf Linie. Oh, das ist ja einfach. Ha! Mace, hau mal in den Chat den Link eine vom Scribble. Ich lad grad bei Leit ein. Okay. Wie heißt denn das? Scribble-Link. Kommt eine. Oh, jetzt fehlt. Komm, sag's. Ich sag einen Scheiß. Habt Servus. Jeder, der einen Laptop hat, kann sich jetzt auch ein bisschen Mühe geben. Fleischi, ich bin bereit für Schnaps. Ich hab das. Ja, ja, ich hab mein Hammerhai ist bald. Ah, warte, da muss ich gar keine Sorgen. Fleischi? Ah. Ja, ich bin schon am Start. Hast du einen Schnaps? Vorschlaghammer. Ja. Ich wollt's grad eingeben, ohne Witz. Prost. Fleischi, die Katrin säuft schon wieder. Ach so, ja, Prost. Ja, du musst aber mittrinken. Uah. Schnell ein Weinchen hinterher. Das war authentisch. Ja, das war jetzt der billige. Also, ja, kostet auch der Liter 40 Euro oder so. Oh, super billig, super billig, so was Billigs trink ich net. Ja, normalerweise bin ich da schon bei 120 bis 180 Euro für mich. Ja. Ich hab kein Wodka, ich hab nur. Also bitte. Fleisch in den Chat und ab zum. Ja, ich mach im Hintergrund auch noch Büroarbeit und muss wieder Leit anrufen. Ja, und du hast auch eine 6000er Leitung. Ihr malt, die eine erratet. Ja, genau. Kannst mitspielen. Montagsmaler. Weiß ich net. Drauf, Line. Also, Alter, das war jetzt nicht so schwer. Na, der Wolf. Ist der Wolf online oder was? Na, Drauf, Line heißt der. Oder die. Drauf, Line. Ist es der Wolfi? Das weiß doch ich net, ob das der Wolfi ist. Wie soll ich das wissen? Sag einmal. Ja, mit dem schreib ich doch grad. Eins in den Chat, wenn's der Wolfi ist. Tröflin heißt er. Tröflin. Tröfline. Wer wird denn das sein? Jacqueline oder was? Also auf jeden Fall ist er auf Twitch unterwegs. Dann ist der Rainer oder. Zwei Flaschen Sekt gesoffen. Vielleicht kennst du ihn auch net, Fleischi. Das kann auch sein. Der Liquid. Der Liquid. Online. Bei mir ist alles. Der Fries ist da, oder was? Ja. Wo? Ja, auf Facebook. Ja, dann schick ihm einen Link, dass er auf YouTube kommt. Ja, ich schreibe ihm, komm in den Chat. Chef sagt, wir brauchen Der checkt's ja wieder net, weil er ist auch so. Ja, ich zeichne grad net, falls ihr nicht gemerkt habt. Vielleicht haben wir grad Pause. Aber ihr könnt ja weiterzeichnen. Ja, der Florian Wolf ist da, ist schon recht, sagt er. Alter. Habe die Ehre. Da ist der Link. Oder ist das nur der aktuelle Link? Warte, ich kopier nochmal. Gebt's mir mal wieder die Rechte im Scribble. Kat, ja, Kat muss aussteigen und wieder einsteigen. Ah, nö. Ja, Kat kann auch auf Start drücken, ey. Ja, ich brauch einen Link, weil ich glaub, der. Ah, nein, es geht. Passt. Wolfi ist schon da. Hast du dir nicht den Stream angehört? Das ist ja Wahnsinn gewesen. Florian Wolf, habe die Ehre. Ist das der Wolf, oder was? Das ist der Wolfi, ja. Ja, freilich, Wolfi, habe die Ehre. Soll ich noch aussteigen? Spielst du auch mit, oder was? Bleiben? Na, na, bleib dabei. Sind wir eh grad rausgeflogen. Ja, die YouTube hat wieder rumgespackt. Oder einmal am Tag macht der Router irgendeinen Scheiß oder so. Der Wolfi ist der beste Mischer, das weiß ja jeder. Servus, Wolfi. Wolfi is choosing a word. Oh. Jetzt musst du zeichnen, oder? Ah, du hast auch noch einen Link. Gut. Chat, der Bock hat mit uns Scribble zum Spielen. Ich friss von Snyder's Brezelsnacks, Honey Mustard. Das interessiert doch keine Sau net. Geil. Die sind der Wahnsinn. Ja. Die hab ich entdeckt, die hab dir ich gezeigt. Ja, so schaut's aus. Ja, nein, freilich, die hab ich schon gewusst. Hä? Rosenmann. Jetzt haben wir ein bisschen ATM. Jo. Ja, jetzt sind die Leute wieder da. Marshmallow, bin dabei. Super. Ja, Trefline, steig ein. Ah, Alter, Mace, das musst du wissen, was das ist. Ah, ja, okay. Ach so. Ja, was ist denn das? Das ist doch was. Ich hab's doch, hey, hab ich's erraten oder nicht? Mein Chat ist so weit hinten. Irgend so ein Schlagzeugding. Ach, Gasse. Gasse? Was ist denn eine Gasse? Nee, Gasse hat nichts mit dem zu, nee, das war eine Pauke. Snare Drum. Also Fleischi macht besser. Natürlich. Nein. Wie der Sänger DJ heißt. Ich weiß nicht mehr, eine Gasse macht. Ach so, Marshmallow. Ja. Der von Fortnite oder was? Glaubst du, ich bin doof? Jetzt weiß ich nicht, wie man das genau zeichnet. Aber die haben doch solche. Was auf Planet? Ich hab's! Echt jetzt? Geiler Scheiß! Arsch weg. Ja, weil ich so verballert bin. Alle Menschen. Ah. Sagt mir, wo kommt ihr denn her? Aus! Die hat Start, oder? Weil die anderen checken's aa net. Ja, ich weiß aber wirklich. Ich muss alles ausradieren. Fast war Gasse, ja, fast. Ja, ich hab aa Snare. Für mich war das aa Snare. Ja. Also. Ich bin auf Platz 4. Und da warst du wieder Platz 1. Ja, und ich bin wieder Letzter. Wie immer. Wollen wir noch einen Schnapsel trinken? Ja, trinken wir sicher noch einen Schnapsel. Trinken wir noch einen Schnapsel. Ich schenk mir schnell einen. Gut, gut. Nur noch eines, nur noch eines und das war. Was tust denn du mit dem Radiergummi, was? Ja, ich Ja, der kriegt's doch eh nicht. Ah. Mei, jetzt Weißt du, der schimpft. Was ist denn das? Was soll denn das darstellen? Ich sag's nur einmal, beim Fleischmann in Mengkofen, super geilen Moorbeeren-Schnaps. Großer Fleischmann. Ich heiß Fleischberg. Ich sag Fleischmann. Fleischmann ist der Getränk, der einen saugeilen Schnaps hat. Also, was, ich weiß nicht, was du zeichnest, wie viel halbe hast du schon? Oh, Body Count. Das ist auch hochinteressant. Das kann man nicht mehr. Der hat sich 17 halbe schon wieder eingestellt. Na, der verträgt auch nichts. Minger. Milfi. Milfi. Was? Milfi. Ja, toll, der Luis mag. Ja, die sind komplett. Nein, sind das Streber. Minigolf. Meine Fresse. Das ist ja, was zeichnet jetzt nicht? Oh, jetzt bin ich dran. Ja, ich bin gekickt worden. Merci. Merci, dass ihr mich gekickt habt. Jetzt kann der Mace in seinem eigenen Channel schon wieder nicht mitspielen. Der Mace, gib eine. Also, klick auf den Link. Ja, ihr zeichnen dürfen, ich bin schon wieder da, aber ist ein Witz. Was soll denn jetzt werden? Ich hätt Norden gehabt. Das war voll easy gewesen. Wer hat denn das mit dem Votekick gemacht? Weiß ich nicht, wer mich gekickt hat wieder. Ich hab nix gemacht. Ja, Fleischi, wenn du nochmal kickst, dann schmeiß ich dich raus. Ich hab das jetzt nur gemacht, weil ich saugrantig war, dass die raus. Mich hat's auch nur so rausgehauen. Ach so. Ich hab's close. Hä? Ah, Kino. Hä? Ja, ich hab's. Scheiße, ich hab's gesagt. Ich bin so blöd. Oh. Mega behindert, der Typ. Nein. Ole, ole. Ihr fahrt schon ins Puff nach Barcelona, oder? Nee, wir haben Kino. Wir haben Pornos-Kino. Jetzt Pornos-Kino. Wenn das so weitergeht, dann gibt's dein Channel nicht lang, Meißi. Ja. Oh, jetzt ist meine Maus leer. Ja, die Katz zeigt jetzt bestimmt kleine Brustwarzen hier. Super, was tue ich jetzt? Nein. Nein. Jetzt kann ich nichts mehr tun, weil die Maus leer ist. Also dir nicht, Fleischi. Ja, scheiße. Ich kenn meinen nicht eh nicht mehr. Kann jetzt eine Zeit lang nichts mehr tun. Der Mace hat keine Maus mehr. Habt ihr Batterien? Ich brauch keine Batterien, ich muss die laden, aber das Ladekabel, schaut euch das an. Das ist die Maus, die muss man unten einstecken. Und da kann man's nicht hernehmen. Das ist doch ein Witz, oder? Schaut euch das an. Wo hast du das wieder gekauft? Bei Amazon? Das ist Apple Original. Ach, Apple Original für 129 Euro. Ja. Das ist aber schon krass. Ja, hier war alles von Apple Original. Meinst du, dass Apple uns auch mal was zahlt? Müssen wir durchziehen. Aber Ja, der Wolle hat's gesehen. Das ist jetzt scheiße, weil das dauert. Ja, ich kann doch nicht schreiben. Und zack, bumm, weißt, was das Ich kann doch nicht schreiben jetzt. Wie soll ich nicht schreiben? Meine Fresse. Maulwurf. Ja, schreib halt. Maulwurfi, schöne Grüße an meine Entschuldigung. Das hat eh schon jeder, außer ich kann's nicht schreiben, weil ich keine Maus hab. Ja, er hat keine Maus. Ich schau jetzt mal, ob's schon wieder geht. Vielleicht langt das schon. Aber ich muss auch sagen, Entschuldigung, Colin. Und ah, geht schon wieder. Ich hab was vergessen. Ich schau mal schnell, wie viel. 1 Prozent, ja, das is doch ein Witz, mei, warum? Jetzt will er noch zeichnen. Ja, du kannst doch mit Oh, ich muss zeichnen, what? Jetzt muss er zeichnen, ohne Maus. Ja, und ich würd sagen, Vote Kick, oder? Nein, ich bin schon da. War ein Spaß, war ein Spaß. Wie zeichnet denn ihr? Sau gut zeichnet, da scheiße. Ach, das ist ATM. Ist das ATM oder was? Schmarre. Das ist doch ATM. Nein, das ist. Das ist doch ATM. Oder Humulus Lupulus. So, jetzt steck ich mei Maus wieder, wenn sie es jetzt nicht errats. Der Matti hat's. Warum? Der Sack. So, schreiben wir doch mit vier Buchstaben. Doch mega geil zeichnet, Alter. Also von mir aus. Du hast es ja nicht mehr erroden. Ja, weil ich nicht halt weiß, was ist. Aber bei mir ist das Ding, dass ich grad zwischen Livestream und Live-Reden hin und her switch und jetzt ziemlich verwirrt bin von der Zeitverzögerung. Ja, und ich muss. Ein Bär. Sag mal. Ein Bar! Bär. Das ist ein Bar, Alter. Das ist doch kein Bar, das war ATM live. Ich hab doch ein Bar zeichnet. Du hast mir noch nie geholfen. Meine Fresse, echt. Der Wolfi ist dran, jetzt muss ich. Oh, jetzt werden sie uns gleich wieder sperren. Wegen was denn schon wieder? Ärzte. Wegen Ärzte? Ja, hau halt mal eine geile Band rein. Hau halt mal ein Video von Doppel-D rein. Du hörst das doch eh nicht. Ja, dann hau halt Doppel-D rein. Ja, sicher hör ich's. Du hörst das doch nicht, oder? Ich bin mit den Kopfhörern am Stream. Du, Mace, welchen Song spielst du denn grad? Ärzte, Schrei nach Liebe ist von selber gekommen. Was, Ärzte, was? Schrei nach Liebe. Oder sowas, glaub ich. Ja, hau raus. Nein, wir hören das nicht. Ja, weil wir YouTube nicht auf. Ärzte was? Cut war's es wieder, oder was? Klar. Der Matti, ja. Ja, ist ganz klar. Ich muss mei Maus lohnen, Leute. Ich kann momentan gar nichts tun. Das ist der größte Witz, echt. Schaut euch das an. So muss ich mei Maus lohnen. Gib deiner Maus einen Schluck Bier. Du musst deine Maus eh nur zeichnen. Du bist abgehackt. Ich versteh eh keine Sau mehr. Ja, ich hau gleich Doppel-D rein, aber jetzt muss ich erst mei Maus lohnen. Ich bin mit der 6000er Leitung komplett hinterher. Aber jetzt muss ich zeichnen. Oh, jetzt hab ich 2 Prozent. Ich geb meiner Maus immer einen Schluck Sekt. Stimmt, Mace, da kannst du auch mal ein Beispiel nehmen. Zwei Flaschen, drunter geht nix. Und schon steck ich's wieder an. Aber warte, ich tu's da rein. Ich log mich schnell rein. Also ich zeichne jetzt noch zwei andere Sachen, dann seid ihr sowas von behindert. Das haben wir schon gehabt, oder? Ja, haben wir schon gehabt. Ich war schneller. Ja, das gibt's auch für die Punkte von Zeichner. Scheiße. Alter, das ist gar nicht leicht. Das sind ja, drei. Dann scheiße. Monaco F, Alter, so schaut's aus. Ich und meine Zeichenkünste. Ich brauch 3 Prozent, ja. Zuschauer mal wieder, schon mehr wie mir. Na, wir sind sechs Leute. Geil. Ja, genau. Ja, jetzt ist es auch schon spät, muss man da sagen. Jetzt ist schon spät, gell? Du wirst auch müde. Natürlich wer ich müd. Kann ich mitspielen? Scaffi? Logisch. Da, ich hau den Link rein. Einfach am Link klicken, bist schon dabei. Hey, Scaffi. Hat irgendjemand Daim Milka-Schokolade daheim und dabei? Scaffi ist da. Klopapier haben wir genügend, aber ich brauch Daim Milka. Nee, haben wir nicht. Zocker, Zocker können wir schicken. Nein, 3 Prozent, ich lad noch mal ein bissel. Ich muss auf 4 Prozent. Ich hab nur Eis und. Ich muss auf 4 Prozent kommen, Leute. Ich hab nur eins. Ja, aber ganz ehrlich, Daim, die bappt dir doch die ganzen Zähne zusammen. Na, ich lieb Daim. Das ist doch jedem wurscht. Keine Füllungen hat, kann man. Ich friss so viel Daim, dass ich Zahnfleisch blut. Kennst du Zotter-Schokolade? Natürlich. Ja, ich ess nix anderes. Da waren wir im Meer. Ich muss immer abwechseln. Kennst du Wagner-Schokolade? Aus Buxtehude? Sandweg. Feldweg, Feldweg. Ist der Felix online? Eins in den Chat, wenn der Felix online ist. Schokolade macht sein Onkel. Aus Buxtehude. Ist aber ein anderer Felix aus Innsbruck, der. Das ist der mit dem Bart und dem Kind. Ja, reden, schwierig. Nee, der Felix hat noch kein Kind, der fährt noch immer Snowboard. Ich hab momentan keine Maus nicht da, irgendwie. Ich kann eigentlich gar nichts machen, weil ich muss meine Maus lohnen schon, ja. Mace hat keine Maus. Die ist la. Mace, die zeichnen die grad im Grümpel drin. Mi? Ah, bin ich so dünn jetzt, oder was? Ah, ja, das ist einfach. Hä? Was, Depp? Ja, ihr alle. Ewig. Hi. Fleischi, gut gemacht. Ja, natürlich. Ich war ja früher viel wandern. Ja gut, das kann man auch schon gut zeichnen. Ja. Ja. Bup, bup. Wer bist du, Scaffi, überhaupt? Kennen wir die? Jetzt wird er wieder gemutet gleich. Kommst du Scaffi on YouTube. Ja, Scaffi, wo kommt der her? Was machst du? Wer bist du? Scaffi, gib mal eine kurze Beschreibung über die. Kurze Beschreibung und dann schauen wir weiter. Im Scribble-Chat, das ist privat. Nein, nicht im Scribble. Nein, im YouTube-Chat. Klar. Oida, sowas von. Ah, das ist ja einfach, oder? Ja, wenn ihr aber nicht ratet, dann. Mega geil zeichnet. Ja, super geil zeichnet. Das kann nicht jeder. Wer ist denn die tolle Zeichnerin? Gell, was? Ja, gern. Sollen wir noch Schnapsel trinken? Unbedingt. Ja, passt, ich schenk mir nochmal ein. Na, leck. Ist doch fake, oder? Was ihr macht. Ich bin Max, bin 13 Jahre und komme aus dem Saarland. Ah. Oh, Max ist 13 Jahre aus dem Saarland. Wir trinken mal jetzt grad Mineralwasser und essen Gummibärle. Ist der schon ein bisschen, ja, wir sind mal ein bisschen älter. Ein bisschen älter, so. Oh. Wir haben ein Kind im Kanal, also keine. Verstehst du uns du überhaupt? Wir kommen aus Niederbayern. Schafer oder Ottering. So, meine Maus ist wieder fit. Wie viel haben wir an Prozente? Schauen wir mal. 5 Prozent, ja, das gelangt überall hin. Prost! Also da muss ich jetzt sagen, Daumen nach. Prost! Fleischi, die meint dich. Ach so, ja, ja, warte mal. Prost. Zusammen, zusammen, dass wir alle kommen. Oh, ich bin dran. Das hat immer Erna gesagt und Erna war unsere dienstältere Kellnerin. Und wie wir alle kommen. Wir sollen immer alle kommen, ja. Ja. Das ist das Wichtigste. Ah, das ist Quatsch. Mir hat jemand mal gefragt, oder? Der weiß das schon. Oh, Scheiße, ich hab verkehrt angefangen, aber warte, mir hat jemand mal gefragt, Fleischi, wann bist du denn, na, wie geht der Satz? Fleischi, wann bist du denn endlich angekommen? Und was war meine Antwort? Passt keiner wieder auf, gell? Das Schlimme, ja, ich hör doch zu, wir sind aber ich hab doch keine Ahnung. Das Schlimme ist, dass der Mace genau dasselbe Wort vorher schon mal gehabt hat. Nein, das hat der Fleischi gehabt. Ach so. Ach so. Und das zeichnet der 14-Jährige. Also weißt du, das hab ich gezeichnet, Mann. Ach so, aber du zeichnest ja auch wie 14. Ja, freilich. Ich fühl mich verarscht. Na, wir verarschen die doch nicht. Urinflasche. Ich muss schauen, Maus. Jubi, Maus. Schon wieder. 5 Prozent immer noch. Scheiße. Wie schreibt man denn das? Schon wieder das, oder? Irgendwas mit Magnet und ich kann's nicht richtig schreiben. Nein, das ist, wie heißt's gleich wieder? Das ist nicht Magnet. Luis und Matti wissen es natürlich wieder. Und raten aber weiterhin mit und werden uns auf die falsche Fährte locken. Echt, oder? Ja. Ah, wie heißt denn das? Magnetisches Feld. Ja, Feld. Metall. Metal, Alter, da malt man eine Gitarre, eine E-Gitarre malt man da. Hat das irgendwer gewusst? Nee. Ja doch, der Fleischi und Luis und Matti. Nein. Doch, die haben Na, na, ich hab's nicht rausgefunden. Keiner. Na. Ja, ich glaube, das war vorher schon, oder? Keiner. Luis und Matti haben den. Nein. Doch, haben sie gewusst. Nein. Doch. Nein. Oh fuck, ich bin nah dran. Also mit dem Grafiktablett, das fühlt sich bloß immer so. Oh, dieser Alkohol tröstet mich. Was ist das? Ist sowas wie ein Schwamm. Hast du nicht erraten, Maze, oder? Na, Embryo hätt ich gemeint. Kann mir einer von euch sagen, was ein Corn Dog ist? Ein Corn Dog? Ja. Keine Ahnung. Ja. Hätte ich zeichnen sollen. Wolfi. Stimmt schon. Was musst du jetzt zeichnen? Was anderes. Ja. Ist ja nur Dampf. Ist ja eh nur Dampf. Das weißt du ja selber. Alter, saugeil zeichnet. Hammergeil. Was ist denn das? Daumen nach oben. Aber warum in Rot? Ist doch egal. Egal. Du musst nur die passenden Tabletten nehmen, dann sind sie sogar rosa. Aber warum in Rot? Ja. Fragen halt. Warum in Rot? Oh. Das Schlimme ist, Ein Hase! Schaut aus wie ein Drache. Er kann nicht mehr. War ja leer. Das Schlimme ist es. Ah, es geht weiter. Ja. Steigt heller. Bissel geht's noch. Ja, ich zieh grad noch ein paar Leute her. Ja, acht Leute haben wir jetzt wieder. Ja, Logo. Du postest wieder auf Facebook oder was? Das hat lauter so. Ah, ich weiß. Geiler Scheiß. Servus, Fleischi, Maisi, mir kniffeln. Jeder kann einigehn mit uns scribbeln. Link ist im Chat. Maze, post den Link in den Chat. Link im Chat. Hab ich grad reingepost. Motorsäge ist es doch, oder? Ja, hab ich auch grad geschrieben. Na, wie heißt der anders? Pass auf. Fichtenmoped. Fettsäge. Fichtenmoped, oder was? Alle. Ah, ja. Anders, oder? Kettensäge. Ich bin so langsam, ja, weil ich muss mich jetzt so viel Sachen kümmern. Das sieht halt auch keiner. Gibt keiner eine bei uns in den Chat, also wir spielen mal Scribble, auf den Link klicken. Alles klar, Wolfi. Schön, dass du da warst. Vielleicht kommst du wieder mal. Wolfi. Sind wir immer wieder da. Beim Red Rocks Festival. Immer wieder da. Immer wieder. Und weiter geht's. Grad zeichnen. Eins in den Chat, eins in den Chat. Disco Bäder, jetzt geh einmal online. Das ist auch so ein lächerlicher Typ, der bringt's nicht auf drei. Vorher schreibt er mir, nicht live, was weiß ja, ich. Bla bla und Bla, bla, lächerlich einfach. Lächerlich. Aber Hauptsache schlicht und ergreifend war halt. Ja, genau, es war ein super Event halt. Ja, brutal. Also, grüßt euch, gell, und gute Nacht. Was geht mit dir jetzt ab? Sag einmal. Der Tobi. Ja. Der Tobi. Grüß euch. Sag mal, haben's. Tust du auch noch ein bisschen mitscribbeln? Habe die Ehre, Wolfi. Bist du nicht dabei im Scribbeln oder was? Nein, ich wollt eigentlich nur gute Nacht sagen und euch noch viel Spaß wünschen. Hallo, wieso denn? Schaust du uns die ganze Zeit schon zu, oder was? Ein bissel. Nein, ich hab ein wenig selber, auch ein wenig selber was anderes gespielt. Aha. Ah, cool. Jetzt geh ich ins Bett. Ja, Zocken for life, Alter. Gell? Also, also, gute Nacht. Hering. Du hast mich auf Gleich gedrückt. Was ist denn das schon wieder? Wer zeichnet denn das? Schlecht. Pedal. Aber echt schlecht. Der Luis und der Matti haben ein Klopapier. Schon wieder? Ja, war ja in der 90er Jahr CD. Super. Wir brauchen Klopapier. Wir brauchen eine Postadresse, aber da kann's dann, ja, dass sie in der Nacht um 2 klingeln und übernachten wollen. Wenn wir vom Wirtshaus grad heimgingen. Dürfen wir nimmer. Ach so, nein, ich meine ja in naher Zukunft. Steigt noch jemand ein? Wer ist noch da? Acht Leute im Chat. Ja, jetzt kommt, steigt ein, Leute. Das kann doch nicht so schwer sein. Hau den Link rein in den Chat rein. Hau ich doch eh da alle halbe Stunde rein. Mich hassen die Leute morgen wieder. Die hassen die Leute morgen. Weil ich in jedem privaten Chat wieder den Link. Ja, ist doch kein Problem, Fleischi. Ja, aber doch, das ist schon ein Riesenproblem. Ich hab ganz andere. Der Peter ist am Start. Du, ich hab das in Ruf mal Disco Peter an, was mit dem überhaupt abgeht. Der ist ja nicht ganz sauber. Fleischi, ich hab das auch in jedem WhatsApp-Chat reingepostet. Deswegen war ja der Jan da. Ah. Ja, klar. Ja, ich mach halt schon die ganze Woche die Leute verbiegen. Ja, aber es funktioniert ja, aber man muss halt am Ball bleiben. Wir haben das gemacht, bevor Dicht und Ergreifend am Start war, und danach waren halt die großen Leute alle weg, also der größte war da. Ja, wir haben ja ein bisschen angeharzt für Dicht und Ergreifend. Ja, schon irgendwie. Aber dass die sowas von abkacken, das verstehe ich halt nicht. Ja, schon. Also ihr habt 10.000 Euro Gage verlangen und nicht wissen, wie man auf YouTube eine Mikrofonleitung tauscht. Na, weil's halt komplett ohne Management da steht. Habt ihr Hämatom gesehen? Ja, ich habe ein Hämatom. Ja, hab ich immer, aber hast du die gesehen? Die waren supergeil. Wir schauen halt gerade jede Menge, Scheiß Radler ist wieder da. Scheiß Fleischi. Die, Alter. Hey, reiß dich zusammen, Fleischi, fliegst jetzt raus. Wir schauen halt gerade jede Menge Corona-Livestreams. Entschuldigung, wir reden nicht über Corona in dem Chat. Ach so, ja. Aber wir schauen halt jede Menge Livestreams und jede Band macht es wirklich gut. Ich starte. Ja, dann scheiß auf einen Post. Und ohne Schmarrn, die Dichtis haben dermaßen schrotzig. Das war echt nicht gut. Stimmt, ja. Zwei Wörter, Leute. Zwei Wörter. Scheiß Radler. Wer ist ein scheiß Radler? Ach, das ist der Disco-Peter wahrscheinlich. Das stimmt. Nein, das ist nicht der Disco-Peter, das ist ein Abonnent von mir. Nein. Und der hat auch recht, der Radler ist auch scheiße. Ich lieb Radler. Da kann ich gleich ein Wasser saufen. Getränke. Wer zeichnet einen scheiß Radler, oder? Ja. Ich muss meine Maus wieder lohnen, das hilft nix. Pesco Dieter, das ist der Disco-Peter. Ach, stimmt. Jetzt ist er da, der Pedo. Alter. Was denn das? Ah, jetzt weiß ich's. Null, was hast du? Ich nicht. Nee. Ah, ich weiß. Na, wie heißt's? Scheiße, wie heißt's denn gleich wieder? Aluminiumpack oder was? Wer schreibt denn das? Schelcht eine. Schelcht? Schlecht, Schelcht. Du weißt denn du das jetzt, Peter? Ja, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Safe Call, Alter. Bei Milka-Schokolade. Oh, ich bin dran, ich muss meine Maus anstecken. Ich dreh gleich mal ein Video von einem Boah, das ist schwer. Menschen, aber nur stark fertig. Ziehst du dich schon wieder aus, was? Ich bin am Eskalieren grad. Der hat einen Ja, weil er schon wieder 12 Schnaps saufen muss. Ey, ich zeichne einfach, gell? Was soll das bitte sein? Ah, das ist ein Der Luis Matti schaut auch. Tadam. Banjo? Banjo. Also schun langsam mute ich mich jetzt einmal selbst. Ja, du darfst den muten, wenn du magst. Mehr zeichne ich nimmer. Leit, schreibts ihr mal was rein, oder? Achso, ja. In den Chat, eins in den Chat. Geige ist doch easy, oder? So, Fleischi? Trottel. So, da kriegst du gleich einen Vote-Kick. Disco Peter. Kommt, oder was? Disco Peter. Vote Kick. Also das muss jeder wissen, der mich. Nein, das geht nicht, sowas. Kein Schmutz schreiben. Hodensack. Ah, ich hab's auch. Geil. Muss meine Maus lohnen. Es tut mir leid. Luis und Matti wissen's nicht, das gibt's. Oh, ich brauch noch Wasser. Wasser. Wasser ist was für Fische. Ja, nee. Ja, Bordsteinschwalbe. Ja gut, dann trink ich nur ein Gin Tonic und Aua! Der Wast muss zeichnen, ja, das kann ewig dauern. Ja, das erkennt doch eigentlich keiner. Gleich mal hier runter. Stark. Na, zeichnet der jetzt nackt auf seiner Couch eigentlich? Wer? Der Wast. Und der Disco Peter, der liked das gleich. Ja, und der liked das auch noch. Ja, warum? Das sind immer noch diese. Mei, der Matti ist so ein Streber. Hä? Was ist denn das? Alle, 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 alle. Was soll denn das sein? Alle. Also das unterstütze ich nicht. Das ist bescheißen. Na, ich hab's auch. Ja. Eine Straße, ja, man müsste halt viele wissen, wie man Bäume. schreibt. Ja, das ist eine Allee. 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 Vielleicht gibt's es auch. Allee. Warte mal, ich schau mal. Hast es du erraten? Nein. Das Lied ist schon drin. Hast du's erraten? Nein, ich bin. Hast du's erraten? Also wer's errät, was der Fleischi jetzt in den Drink rein tut, kriegt er 90er CD. Also. Der Spast. Wer hat Spast? Da, was, du bist echt ganz gut dabei. Dampf oder was? Dampf? Ja, das Lied kannst du nicht. Eine Allee, eine Straße, viele Bäume. Ja, das kann man aber machen. Ein Rausch. Oh, das ist ja auch scheiße. Oh, ich weiß. Moment. Ah, Lohn ist da. Biermischgetränk. Biermischgetränk. Ja klar, Biermischgetränk. Aber also ich schreib jetzt nix mehr rein. Bitte, Fleischi, hörst du's? Ich hör das schon, ja. Was hörst du denn? Musik? Na, Musik hör ich nicht. Ja, wart, jetzt kommt's. Warte mal, ich geh schnell auf Kopfhörer wieder. Ich lauf abends um 10 in mein Neighbor. Was? Kiosk ist da, Interesse. Kommt Monobosan jetzt, oder was? Na, haben wir schon gehabt. Hallo, hallo. Ein Snickers geht, ah, scheiße, kein Cash. Cash in der Tasche. Mach mal die Musik ein bisschen lauter. Lauter? Lauter. Das müssen wir jetzt vor. Das ist unser Lied, oder? 2019, unser Lied. Das war unser Lied, Stocki. Ja, 2019 war noch nicht. Jetzt geht die Welt unter und das war unser Lied. Da muss jetzt jeder voll abgehen. Machen mit schönen Gaben. Also ich war auch schon. Ah, das haben wir schon gehabt, oder? Feierabend. Dann passiert das, was niemand geahnt hat. Das haben wir schon gehabt. Haben wir alles schon gehabt. Und wenn wir sieben Mitspieler und sieben Zuschauer. Was will uns das sagen? Es sind nicht alle im Stream, die wo spielen. Das stimmt auch wieder. Aber erst einen mag ich. Ich hab keinen mag ich. Was heißt das? Hi. La Brated. Golddigger oder was? Bleistift. Ja, es war Bleistift. Hey, Disco-Bäder. Oh, Disco-Bäder. Oh! Da müssen wir fast ein Foto vom Disco-Bäder im Chat einblenden. Eigentlich schon, ja. Hast du ein geiles Foto? Ich glaub schon, ja. Ich hab da vorher eh so ein Bewegtbild vom Disco-Bäder geschrieben. Der war schon geil, oder? Was ist denn das? Ah, ich weiß. Ein. Verdammt, was ist das? Ich bin ein schlechter Zeichner, aber ich bin ein guter Rater. Das muss man auch sagen. Also. Hast du schon wieder rausgefunden, oder was? Nö. Nein. Aber er ist ein guter Rater. Oh, jetzt hat er sich verdruckt. Mit U. Ah, nee, oder? Was ist denn das? Das ist ein Boot mit einem Propeller hinten dran. Wie heißt das? Ja. Hä? Ah. Luftkissenboot. Ja, gut zeichnet hat er schon. Also. Ja, aber der hat ja so eine Kunst am Laufen. Ja, du auch. Ich hab gar nichts am Laufen, ich bin nur Koch. Scheiße Radler zeichnet schon wieder. Wer ist Scheiße? Ha! Ah, das war doch ich, oder? Geil, ich hab's! Ich hab's auch. Ihr seid doof. Der Alte weiß natürlich wieder nicht, weil ständig Na, da kennt ich mich nicht aus. So. What? Schön kleine Scheune später. Mace, hast du mir jetzt gemutet, oder was? Nein, ist schon da, aber die hört ja keiner zu. Ich bin dran. Nice, Achtung. Alle in Stream, alle in Stream, dann können wir nachschauen, was wir zeichnen. Ach, spinn doch nicht so. Na, macht natürlich keiner. Ja, Fleischi, komm. Ach komm, Alter. Das weiß doch wer. Mei, bist du ein Pisser, echt. Ich bin eh auf Platz 7. Ist egal, scheißen tut man nicht. Wie heißt das? Augenbraue, oder? Monobraue. Na, die Augenbrauen haben das. Hä? Super zeichnet. Runzel, wie sagt man Runzel? Ja. Ja, so ähnlich. Nazi. Nazi. Nazi, hau mal von Mono Busan scheißen. Nee. Du tust gar nichts, sofort mute dich, Alter. Ich mute dich gleich. Der Fleischi ist ein Arschloch. Ich hab Scheißen schon drin gehabt. Möchtest du das jetzt zweimal spielen oder was? Na, hast du mal nicht gehört? Ich hab einen Wellensittich drin. Ja. tust. Drache. Ah, wie heißt denn der gleich wieder? Baba, wie heißt das? Weiter. Ja, wenn's kalt is und Winter. Und dann? Dass die Ohrwaschel net so frieren, die Ohrwaschel. Easy. Papst. Wer hat Papst geschrieben? Disco, oder? Ja. Also, wer da muss bezeichnen. Klingt ähnlich wie Fotze. Wer hat Fotze geschrieben? 2, 2, 1, leer. Fotze schreibt man mit TZ, du Depp. Anzeige ist raus. Wer hat Fotze geschrieben? Aber was? Mütze klingt ähnlich wie Fotze. Ich wollte Mütze schreiben, aber die scheiß Autokorrektur. Also. Ich muss ganz ehrlich sagen, wir sind mal lustig YouTube. Oh, jetzt ist der scheiß Ralle ist abgehauen. Wir sollen Scheiß schreiben. Jetzt mach. Ja. Disco Peter schreibt mi, mi, mi. Ja, Fotze schreibt man nicht, Disco Peter. Du bist ja. Maisi, kannst du auch mal ein bisschen Trettmann spielen? Ja, jetzt lass mal halt einmal meine Ruhe mit deinem Scheißdreck die ganze Zeit. Ich leg auch was hin. Ich hau jetzt gleich einen fetten Death Metal rein. So schaut's nämlich aus. Oh, das ist klar. Wie heißt der gleich wieder? Hä? Jetzt kommt da, glaub ich, der Boss. Scheiße. Wellensittich. Könnt ihr mal ein bisschen Applaus machen für Boss Klaus Gern? Applaus für Boss. Ja, warte, ich kann einen Applaus darstellen. Ist überhaupt kein Thema, nicht. Geht das? Beste Boss Klaus, der Markus. Ja, aber der Disco Peter hat's gewusst. Ja, aber Disco Peter weiß alles. Ich bin auf Platz 6, verdammt. Ich bin auf Platz 4, verdammt. Wie hätte das passieren können? Wer schaut da sich so einen Scheiß? Der hat schon gewusst. Oh, der Peter hat schon. Ja. Applaus hat's gegeben, gell? Ich hab's auch gewusst. Ja, ja, Wahnsinn. Kommt mir vor wie in einem Stadium. Stadium. Ah, im Stadium kommt mir vor. Ist ja easy. Das ist übrigens eine Gitarre, was der Typ in der Hand hat. Ich war lang. Mag noch jemand einsteigen? Auf Ehre. Da ist der Link. Ui. Hä, jetzt schon? Eins in den Chat, eins in den Chat. Mei, der Luis D'Amate ist ja so ein Streber, das ist ein Wahnsinn. Der Link ist im Chat auf YouTube. Schau mal die zwei an. Die sitzen da und sind voll am Schwitzen. Voll. Was? Dampf ohne Ende. Freilich gibt's Zuschauer. Zuschauerzahl. Ich verstehe nicht, Disco Peter, warum du nicht im Stream bist. Disco Peter kann da mal ein paar SMS an seine Freunde raus. Ja, genau, aber der ist ja nicht. Dann. Was ist das? Alle Leute, die noch online sind, wir brauchen mal, dann kann der Macy so gut schlafen. Wir haben 199 Follower, wir brauchen nur 200 Follower. Macy, du wünschst es dir doch auch. Wo Stream? Ey, der ist so blöd, der Typ, das ist Wahnsinn. Seit 5 Tagen schreibe ich ihm, komm in Stream, schau mit. Und was macht er? Jetzt muss er schlafen. Nix macht er, nix macht er. Was ist denn das? Der geht ja während dem Stream an ein Telefon. Ja, genau. Der geht während dem Stream an ein Telefon. Stimmt, der Disco Peter ist ja wohl. Und der hat, glaub ich, fünfmal umgezogen heute, oder? Ja, ja. Ja, man muss nicht sich ständig umziehen in einem Stream. Ich würd ja so gern streamen, aber mein Mac is alt. Ah, du kannst doch net streamen. Wie möchtst du das machen? Kann mir keiner von Apple ein neues MacBook zuschicken? Good Vibes. Habe die Ehre, Face Way. Oh, Musik is aus. Applaus nochmal. Kurz nochmal Applaus. Na, wart, den spiel ich rein. Metal Mike is online. Was? Echt? Ja, ich schick ihm grad unseren YouTube-Link. Ja, der soll kommen. Mike hat ja nicht einmal ein Internet da. Der hat schon Internet, weil er immer zockt. Der in der Playstation, da muss er Internet haben. Das normale Internet. Das darf man nicht sein. Ja, jetzt tu halt mal irgendwas von Trettmann eine. Mei, du möchtest jetzt mal was anderes. Ich mag halt so gern einen Trettmann mal hören. Ja, kannst du ja hören. Dann wär ich auch wieder ein bisschen ruhiger. Ja, das glaub ich nicht. Der bringt mich so runter. Was ist denn, wer zeichnet denn da? Disco Peter, der ist auch. Grauer Beton. Als SUV der Meere lässt sich. Das ist doch nicht Trettmann. Explorer, das ist irgendein Schlagerscheiß, oder was? Na, keine Ahnung. Trettmann, 550 Abonnenten. Ja? Yacht. Ja, das ist der Mund, das ist da. Wie schreibt man den? Space Way? Nee, nee, nee. Mei, sie haben ja nicht ausgemacht, dass Oh, ich bin dran. Du gehst überhaupt immer auf mich ein. Ja, was spielst du, okay? Grauer Beton, geil. Okay, Maisi, geilster DJ ever. Schreiben ist weg. Schreiben ist schon weg, aber bei sowas, das ist eine Marke. Fernsehe. Fernsehe. Hey, der Peter regt sich wieder auf, weil ich schreib. Fleischi hat's nicht erkannt. Meine Maus ist leer. Fleischi, du musst. Der ist wieder nicht da. Ist keiner mehr da jetzt, oder was? Fleischi? Redet da keiner mehr, oder was? Ja, wir sind am Start. Ja. Der Fleischi ist gemutet. Doch. Ach so, scheiße, ich bin gemutet und laber mit euch. Labert's gar nicht. Das ist ja einfach. Enterprise. Warte, ich hab's, ich hab's, ich hab's. Nein, ich schreib verkehrt. Du hörst mir auf den Zettel. Mace, du schreibst gerade auf alle Kanäle. Ja, ich hab's im falschen Chat eingeschrieben. Er schreibt immer im falschen Chat ein. Sollen wir noch einen Schnaps trinken? Ja! Passt. Ich schenk mal ein. Ja, aber ich trinke jetzt wieder den billigeren Schnaps. Nee, nee. Doch, doch, weil ich mag ja von den teuren noch länger was. Drum gibt's ja einen Schnapskeller, weil da bring ich dann einfach Zeug unter Treppen, weil da muss ich jedes Mal zur Treppe runtergehen, Schnaps zu holen. Also ich hab's ungefähr so um die. Ach so. Ja. Na, ihr close. Und ich sauf aber jeden Tag eine Flaschen, dann muss ich eigentlich jeden Tag wieder eine Flaschen kaufen. Oft komm ich jetzt grad nimmer zum Einkauf. Kulinarium Landshut kauf ich immer sehr gerne. Also trinken wir jetzt noch einen Schnaps oder nicht? Ich glaub nicht. Ich hab schon eingeschenkt, aber ich muss auch ein bisschen beraten. Ach so, ich bin eh der Letzte wieder. Ja, sicher trinkt ma. Cut. Wart schnell. Probier jetzt was aus. Zusammen, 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 das Eins, zwei, drei. Auf die Erna. Wart schnell. Probier jetzt was aus. Geht das? Zusammen, zusammen, zusammen. Prost, du kannst streamen. Dass die Gurgel net verrost. Dann komm ma net rein, du. Kennt eigentlich irgendjemand noch Fudersocke? Spinn doch net so, Fleisch. Jetzt, ja, Entschuldigung. Spinn doch net so. Das is echt krass, jetzt bin ich eh schon besoffen und häng dann ständig mit dem Kopfhörer im Stream drin, krieg dann alles zeitverzögert mit und muss hier gleichzeitig. Wer zeichnet denn doch, der Matti? Wer zeichnet, der Lu? Das wird wieder sehr kompliziert zum Erraten. Chemisches Tabulatursystem, oder wie heißt das? System der Elemente. Perioden. Elemente. Nein. Mir ist ja das immer so. Der Disco Peter hat's. Meine Fresse. Aber der Disco Peter hockt da die ganze Zeit daheim und tut so Sendungen anschauen. Ganzen Tag skribbeln. Ni, was ist denn das? Nickel. Metall, Nickel, Metalle, Metalle, nee. Nickel ist es, ey. Ich hab's euch doch. Schwierig, schwierig. Du bist so behindert, Mais. Du bist ja Haumfeuer, oder? Ist jetzt der Mike da, oder was? Der Metal Mike? Der Metal Mike ist da, ja. Wo? Der hat bloß kein Internet und drum kann er uns nicht schreiben. Der hat ein Internet, weil der in der PlayStation nimmer online ist. Der hat doch eine PlayStation 3 noch. Die braucht ja nicht bloß ein Modem. Das ist doch wurscht. Ja, der hat halt kein Endgerät. Freilich hat er ein Endgerät. Er hat ein Handy, da kann er in den Stream reingehen. Ja, okay, ich schreibe ihm, dass er sich nicht so anstellt. Schickst du ihm über WhatsApp einen Link vom Stream? Also eigentlich. Stimmt, ich ruf ihn an. Nein, aber ich weiß nicht, wo mein Handy ist. Ich schick ihm einen Linkstream. Schick ihm einen Link. Aber das hat er auch schon 100 Mal gekriegt. Bastel, ihr redet euch da schon wieder zusammen. Nee, der geht jetzt bieseln. Vögeln? Nee, bieseln. Vögeln? Hau ab, Stocke, halt die Fresse. Wer sagt das? Jetzt hab ich ihm einen Link geschickt, aber das bringt nichts. Was ist das für eine Mucke? Trettmann, willst doch du hören? Aber wieso läuft das jetzt? Okay, wer hat die Mucke an? Der Wast, oder? Dann wird er sofort rausgeschmissen. Der Wast ist Tontechniker, der darf das. Nein, ist schon mute. Lass es halt laufen, bitte. Das bist du nicht. Oh, der Pups. Der Pups. Pupsi. Ah, der Disco-Peter. Ah, das ist der Disco-Peter. War Platz 3. Wer hat denn die Musik an jetzt? Keine Ahnung. Du. Ich hab eine Musik an, aber nicht die. Ja, das ist Ja, ich war gemutet. Fleisch ist gemutet. Eine plötzliche bekannte Band aus dem Nichts. Ich hab da eingeschrieben, Raumschiff. Aber leck. Geht's jetzt weiter? Wer steigt ein? Bass, wart noch ein bissel. Okay. Fleisch schon wieder entmuten, weil er vielleicht wieder normal ist. Nein, ist er nicht. Okay. Steigt noch jemand ein im Scribble? Oh, Trettmann ist anders langweilig, hey. Ich steig ein. Ja, mach deine Musik aus, dann kannst du wieder reden. Ich bin auch schon da. Ja, gut. Was? Machen wir so Disco-Hit. Disco Peter. Ah, was war denn das, glaub ich, von die 80er? Peter, wie hat das Lied geheißen? Das war so 70er, Afrikan, irgendwas. Na. Fix, jetzt fällt's mir nicht mehr ein. Pet Shop Boys. Na, wart. Oida, hammergeile Nummer. Lass das laufen, hammergeile Nummer. Das hab ich ja schon 100-mal gespielt halt. Jetzt, der Peter is so blöd. Wer is denn überhaupt da online? Wart einmal. Luis, Matti, Wast, Fleischi, Kat, Gottesmais und Disco P. Kat, druck mal auf Start Game. Ja. Soll mal Schnaps? Alter. Oh, jetzt ist der Sache. Kann der Wast überhaupt noch spielen? Ja, nö, der isst noch. Nö, schlaft schon, oder was? Nee, der isst noch. Ach, der isst noch. Ja, ihr fresst alle, ich muss mich konzentrieren. Auf was konzentrierst du dich denn halt noch? Hm? Was genau? Was ist denn das? Restream? Restream? Eins in den Chat und wer mit Take Control, Take Control kommt jetzt gleich. Im YouTube-Chat. Take Control kommt jetzt gleich. Disco B, der zeichnet und nix kommt an. Berlin hängt hinterher. 23 Sekunden. Oh mein Gott, was ist denn jetzt passiert? Ich bin rausgeflogen. Mhm. Restream. Muss ich da jetzt drauf? Hast du schon wieder Musi an, Fleischi, wenn, dann mach ich dich wieder stumm. Ich mach doch gar nix. Wer ist denn das? Jeans Team, kein Gott. Lass ihn mal. Okay, stumm. Haben wir schon gestummt. Und das? Wie kann man das schon wieder wissen? Ah. Hab den Gästewort. Easy. Ja, macht denn da wieder was? Das gibt's doch nicht. Macht's einmal eier Mucki aus. Oh nein, da ist kein Wasser mehr. Kein Wasser mehr. Bastel? Boah, du hast es vor mir gewusst. Ja, natürlich. Jetzt pass auf, jetzt leg ich mal was auf. Kein Gott. Ja, das kann ich auch machen. Keine Heimat. Mein Gott, ey. Kein Geld. Aber ich bin dran. Hey, Fleischi, jetzt, wenn du das nicht ausmachst, dann wirf ich dich echt aus. Ich mach das gar nicht. Wer ist denn das? Ja gut, dann stumm ich halt die. Ist mir wurscht. Ah, ich muss Toaster. Ah, okay. Mhm. Also kann man nicht streamen, wenn ständig irgendwelche Leute irgendeinen Scheiß rein dann. Du bist aber auch ziemlich schnell immer eingeschnappt, Maisi. Ich bin doch nicht eingeschnappt, aber ich muss das leiten und das geht halt nicht anders. Ja, natürlich. Und ich mag geile Mucke hören. Ja, das ist mir wurscht. Sonst leg ich wieder Schallplatte. Da musst du jetzt stummen und dann hörst du deine eigene Mucke, ist doch kein Problem. Wieso muss ich wieder gestummt werden? Ja, du wärst gleich gestummt. Der Ding ist jetzt auch gestummt. Ja, okay, passt, dann stumm ich mich halt. Ja, dann kannst du Mucke hören. So, das ist ja, ja. Aus! Alter! Ist doch easy. Das ist wirklich easy. Hallo. Hallo. Alter, na, ich hab schon wieder so ein Wort wie vorhin. Wer mag mit mir eigentlich einen Schnaps trinken? Ich. Ich. Du doch nicht. Prost! Wo ist denn das Ich stumm mich wieder. Ich hab Schnapsglasel weggeräumt. Dödeli. Ja, dann muss man neue, frische Schnapsglasel holen. Was? Hol mal. Ich bin am Zeichnen grad. Ja, aber schlecht. Der zeichnet, das sieht aber jeder. Ja, Kat, du kannst dich auch mal ein bissel bemühen, ne? Nee, nee, ich muss ja raten. Hä? Disco Peter, wenn du einfach in den Chat gehst, dann kann man da. Hä? Ah, ich weiß. Ha, ha, ha. Gottesmais is Zwotter, nur zur Info, obwohl ich nebenbei die ganze Zeit irgendeinen anderen Scheiß mache muss. Ja, nur weil ich grad Pause mach. Die Wörter. Ja, weil ich's nicht zeigen kann. Kacke. Ja, aber der Mace ist Zweiter. Eben. So was macht man nicht. Der Mace ist der Chef. Nein, so was nein. Ja, dann muss man Vote geben oder einen Daumen nach unten. Zack. Wollen wir lieber noch ein Schnapsglas? Ja, ich hab noch einen Schnaps und ich mach grad eine Umfrage. Na, wir trinken aus einem Schnaps. Ja, machst du eine Umfrage? Ach, hast du noch eins? Ah, wir haben ja noch eins. Ja, ich hab noch viele Schnapsgläser. Aber momentan darf ja kein Freund bei mir vorbeikommen. Jetzt krieg ich bestimmt gleich 100 Euro geschenkt. Von wem? Halt nicht die Scheiße. Ja, das freut mich. So. Arschlecken. Nee, nee, schwierig, schwierig, schwierig. Schwieriges Wort. Ganz schwierig. Kommst du nie im Leben drauf. Nie im Leben kommen wir drauf. Ist jetzt der Peter im Stream? Doch, einschenken. Ich hab dir schon eingeschenkt. Naja, da brauch ich nicht. Stopp, stopp, stopp. Nee. Nee. Gehst du in die. Ach so. Drehen bist. Andersrum. Tisch ohne Brot ist ein Brett. Aha, aha. Fleischi left. Na gut. Wie Fleischi left? Oh, ich muss malen, Depp. Hallo, sag mir was. Du musst malen. Ja. Was ist das? Das ist Kacke. Ich kann nicht malen, so, also auf dem Kopf. Maibaum, oder? Was? Richter. Oh, was ist das? Wehe. Vote Kick vom Wast. Ja. Erdpunkt. Ja, ohne Scheiße. Was soll denn das? Ja, hallo, ich hab grad alles gecheckt, was ich malen soll. Kläranlage. Nee, ich find, dass man das jetzt schon gut erkennen kann. Destillerie. Was ist jetzt los? Fleischi ist ausgestiegen. Wer ist ausgestiegen? Fleischi? Fleischi ist ausgestiegen. Wer? Kotfeller. Ist er beleidigt, oder? Na, haben voll ist er halt. Ja, das kommt wieder. Also auf WhatsApp online war er das letzte Mal um 11. Sie leiden unter Schwindel, Das ist jetzt 3 Stunden her. Übelkeit, Halluzination und Hautausschlag? Haben wir das schon gehabt heute? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Disco Peter zeigen. Ach, Schmarrn. Was ist denn das? Ah, ich weiß. Aha. Zum Kotzen. 50 % Rabatt auf alle Hama-Produkte. Oh, das ist geil. Das Wort muss ich nehmen. Ich seh nix. Wo ist jetzt der Fleischi eigentlich? Ja, wir sehen auch nix. Sehen wir. Wie, ihr seht nix? Ja, da sehen wir nix. Also ich seh nix. Siehst du was? Ja, ich seh halt God is my choosing word. Ja, ja. Ja, ich mol doch schon. Ja, ja. Ach so, na, das seh ich net. Warte, mach mal F5. Oh, ich bin raus. Nee. Verdammte Scheiße. Ich sag, ich wett mit eich, dass das keiner errot. Ja. Was möcht er jetzt? Michael Jackson. Was ist denn los? Was? Vierte Mahnung, Zahlungserinnerung, Vollstreckungsbescheid, et cetera pp. Scheiß drauf. Scheiß drauf. All das Gedöns, die Tüdelei. Bin ich schon lange nicht mehr heiß drauf. Heiß drauf. Das geht mir am Arsch vorbei. Neu eingestiegen. Scheiß drauf. Scheiß drauf. All das Gedöns, die Tüdelei. Bin ich schon lange nicht mehr heiß drauf. Kernspintomographie. Jetzt soll ich das zeichnen können? Alter! Das geht doch net, oder? Ja, dann nimm halt andere Wörter. Ich hab kein anderes nehmen können. Nee, du hast ja, nicht zwei andere. Ja, na, wie macht das? Was ist denn mit dem Fleisch jetzt los? Es ist ausgestiegen. Der ist weg. Meisi, ich hab mein MacBook geschrottet, ich hab Schnaps drüber geschüttet. Geht nimmer. Was hat er gemacht? Brauch ich ein neues MacBook jetzt. Servus. Ja, gut, da muss man halt einmal ein bissel laufen. Du kannst es auch ins Lagerfeuer werfen oder so. Da lag ich. Er hat sein MacBook geschrott. Schnaps hat er umgeschüttet. Ach, Schmarrn, das ist ja Was hat er? Ein Schnaps auf sein MacBook. Ja, jetzt sind sie jetzt eh gleich. Hab ich vorher auch schon gemacht. Nee. Ah, was ist das? Wie heißt das, das? Na. Pendel, ich hab's auf der Zung gehabt. Zum Kotzen, ey. Echt, ey. Ich hätt's ja echt fast gewusst, ohne Schmarrn jetzt. Oh, das wär meine letzte Runde, Leute, dann wär ich auch aussteigen. Ja, weil ich bin auch schon miad jetzt. Ja. Ah, wer ist miad? Ja, ich bin miad. Ja. Du nervst. Weil du besser warst wie ich. Weißt du, das ist unglaublich, was ich nerv. Na, weißt du, was ich. Wenn der Fleischi hat jetzt sein Computer. Was sagt er? Keine Ahnung. Ja, wahrscheinlich ist er halt besoffen wie Sau. Ja, voll. Du Arsch, nein, du schreibst nix. Ich schreib nix. Wehe, du schreibst. Habt ihr eigentlich zwei Computer oder wie? Oder wie spielt ihr? Ja. Ja. Ich mal an meinem Laptop, er mal an seinem Laptop. Genau, und dann haben wir das iPad, da wo du sprichst. Und jeder achtet explizit drauf, dass keiner dem anderen reinschaut. Okay, cool. Und dann heult er immer rum, wie schlecht ich zeichne. Ja, weil sie echt. Ja, ich zeichne madig. Wer zeichnet da? Katze. Ja, ich. Gott, was soll denn das sein? Die Farben allein schon. Was ist das, ein Buch oder was? Scheißhaufen ist. Bücherei. Nein. Zeitungshälfte. Augenoptiker. Ah, ein Kühlschrank. Oh, jetzt bin ich dran. Verdammte Scheiße. Mach's besser. Ja, ich bin auch für den Arsch. Aber ich, hallo? Besser als ich? Also, ein paar mehr Buchstaben. Hä? Ich muss kleiner anfangen. Loslauf, hab ich schon. Der Luis Matti hat Penis, Schwanz. Ehrlich, oder? Warum zum Teufel? Ich glaub, ganz ehrlich, der hat irgendwas programmiert. Ja, klar. Weil das stimmt so nicht, dass der das erkannt hat. Ja, das wollte ich grad schreiben. Ohne Schmarrn. Ich wollte grad reinschreiben. Ohne Schmarrn. Ach, echt? Ja. Aber das kann doch der nicht erkannt haben. Ich wollt's grad schreiben. Aber dieser Luis Matti kann es, Ficken. Der kann es nicht erkannt haben. Mal schauen, was der Disco Peter schreibt. Lol. Bist du noch da, Mensch? Ja, logo. Sie weiß schon wieder. Ah, okay. Nee, ist auch nicht. Ja. Alter. Ja, was? Weißt du das nicht? Er kann's nicht schreiben. Er kann's nicht schreiben. Ja, das Problem ist, dass meine Tastatur. Oh, ich bin da. Mehr zeichne ich nicht. Ja. Wir haben uns grad gehighfived. Geil, oder? Hat man halt schon. Also, das muss man, also als erfahrener Skribbler muss man. Wir hatten halt schon. Ja, der Disco Peter sagt, okay, sag ich auch. Sag. Luis, was? Was war das jetzt? Ich hab auch. Hab ich gewungen, oder? Na, das P Disco Pit hat gewungen. Lächerlich. Ja, ich glaub, das war's jetzt dann schon langsam, Leut. Hey, du, Macy, schöner Abend war das. Ja, schon. Wer ist denn der Luis Matti? Ja, scheißegal. Ihr könnt ja noch weiterspielen, ich werd jetzt aussteigen. Also ich mach den Stream aus. Wer noch will, kann noch weiterspielen. Wir steigen aus. Wir gehen ins Bett. Sag sorry. Ich, wart, ich steig aus, dann könnt ihr aber trotzdem weiterspielen. Nee, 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 wir steigen. Du, danke. Ein schöner Abend. Ja, euch auch. Wir hören uns morgen oder die Tage mal wieder. Ja, freilich. Vielleicht am Samstag wieder. Morgen nicht, ja, aber Samstag. Morgen ist guter Livestream. Scooter? Ja. Ja. Echt, oder? Ja, ja. Nein, ist nicht. Nein, klar. Ah, sag einen schönen Gruß an den Fleischi, wenn du ihn wieder siehst. Ja, ja, sehen tu ich ihn nicht, aber. Hören, genau. War schön mit dir. Ja, war cool. Oh, das war jetzt aber echt ein cooler Digga. Scheiße. Ah, alles gut, passt schon. Ah, nee. Doch. Ja, hat schon passt. Hat schon passt, doch. Alles gut. Gute Nacht. Gute Nacht. Hau dich rein. Ja, Leut, ich bin auch raus. Wie gesagt, ihr könnt so weiterspielen. Aber ich muss jetzt auch schlafen. Bin ja eh schon um 4 Uhr aufgestanden, muss man ja auch verstehen. Ansonsten alles Geile in eurem weiteren Leben und Mahlzeit, Futtersack. Bis zum